Mesdames, Messieurs, je vous remercie beaucoup pour votre présence parmi nous cet après-midi. Herr Celeste Ugochukwu, Sie haben diesen Event organisiert heute mit dem Titel Migrantinnenpartizipation Mitbestimmung. Was waren die Ziele oder die Ideen für diese Organisation, für diesen Event? Ja, also ich lebe schon seit etwas 20 Jahren in der Schweiz und wir haben immer gesprochen über Rechte von Migrantinnen und wie sollen wir besser in der Schweizer Politik partizipieren, in der Schweizer Gesellschaft teilnehmen können. Und dann habe ich gedacht, wir haben schon so viel von verschiedenen Leuten gehört, von den Schweizern, von Migrantinnen. Dann habe ich gesagt, einmal sollten wir alle zusammenkommen und über dieses Thema zu diskutieren, damit wir alle, weil ich denke, jeder hat eine gute Idee zu geben, wie wir das besser machen können. Es ist in unserem Interesse, ob wir einheimische Schweizer sind oder Migrantinnen sind. Es ist an unserem Interesse, ein besseres Zusammenleben zu fördern. Und darum habe ich gedacht, ich gebe diese eine Chance und ich lade Leute ein, mit Politikern, mit Leuten von verschiedenen Vereinen. Und dann werden wir über dieses Thema besprechen. Und wie Sie heute gesehen haben, viele haben wirklich ihre Meinung darüber gesprochen. Und das ist für mich sehr wichtig, damit wir die Migrantinnen auch wissen, was wir nicht gut machen und wie wir das besser machen können. Und dass auch die Schweizer von ihrer Seite auch etwas von uns lernen können und wir lernen auch von ihnen. Und wir werden alles zusammenbringen, was sie haben und was wir haben, dann haben wir eine größere Schweiz. Das ist mein Ziel. Und darum habe ich diese Veranstaltung organisiert. Und als Sie gesehen haben, denke ich, wir haben das wirklich erreicht. Danke. Im Oktober kandidieren Sie für den Nationalrat. Falls Sie gewählt werden, was werden Ihre Prioritäten sein, die Hauptpunkte von Ihrem politischen Programm? Ja, also meine Arbeit habe ich schon angefangen. Wie Sie heute gesehen haben, eine Vivre Ensemble, eine bessere Vivre Ensemble. Das gemeinsame Leben in der Schweiz, das ist immer mein Credo und ich glaube daran, dass wir werden daran mehr tun und es wird schon besser kommen. So, das ist immer alles, was ich immer machen will. In der Nationalrat werde ich immer das versuchen, dass die Migrantinnen nicht daneben stehen, damit dass wir als Migrantinnen auch immer mitbestimmen können. Weil als eine multikulturelle Gesellschaft, was Schweiz ist, sollte jeder von seiner Kultur etwas bringen. Und dann können wir diese Multikulturalität besser verbessern. Und noch, wir wissen auch, Afrika bleibt eine Macht, das man noch nicht gut genutzt hat. Also es ist auch meine Absicht, die Schweizer Firmen einen besseren Weg zu zeigen, wie man in den afrikanischen Markt investieren kann und das besser von denen haben. Weil mit solchen Investitionen können Afrika auch bessere Stellen haben, ein besseres Leben, ökonomisches Leben haben, politische Stabilität haben. Und dann hat es auch für uns hier in der Schweiz auch weniger Flüchtlinge, als wir bewerben. Weil das im Moment ist auch ein Problem in unserer Politik. Und man kann nicht sagen, wir brauchen keine mehr Flüchtlinge, wenn es immer Probleme in Afrika gibt. Wir müssen auch als Mitbürger dieser Welt auch denken, dass das, was in anderen Ländern passiert, betrifft uns auch. Das ist auch für Afrika so, für Südamerika, für die Türkei, für Kosovo und so weiter. Es ist auch mein Ziel, wenn ich in den Nationalrat komme, mit dieser Position auch alles zu tun, damit diese Länder auch besser, mit einer besseren Wirtschaft, einen fairen Handel auch zwischen diesen Ländern gemacht werden. So, das sind, was ich suche. Ich denke, dass im Nationalrat werden wir auch mit anderen Kollegen natürlich auch darüber besser besprechen und vielleicht noch andere Ideen hineinbringen. Und dann am Ende haben wir alle eine bessere Schweiz und eine bessere Welt.
Das ist so. Herzlichen Dank. Ich möchte noch etwas zur Gerechtigkeit in der Schule sagen. Noch als ich in die Schule ging und ins Gymnasium wollte, da sagte mein Vater, du bist ein Mädchen. Du sollst nicht ins Gymnasium, du wirst sowieso heiraten, das kostet uns zu viel. Also das ist in der Schweiz 50 Jahre seither. Das sind lange Prozesse. Heute sagt man das einem Mädchen nicht mehr. Und wir müssen einfach damit leben, dass diese Prozesse lange dauern. Migration ist ein langes Thema und das dauert Jahre. Es gibt noch nicht so lange so viele dunkelhäutige Leute in der Schweiz. Das sind 20 Jahre vielleicht. Und es sind lange Prozesse. Damit müssen wir leben. Welcome you. You are a member of the Initiatives of Change from London, and you assisted at this conference where Celeste Ugochukwu presented his program for the National Council. What do you think is the importance on a global perspective about this candidate? I think Celeste is really a perfect example of the changes that we want to see in the society today. It's people like Celeste that can really make a true difference as far as integration is concerned, as far as the needs is concerned of the disadvantaged group, ethnic minorities, those who come from a country where they have been hit by the civil war, those who have settled here as their host country. So Celeste really plays a significant role, and he has a huge responsibility on his shoulder. It's those people like him that we really must show support in achieving our goals. He's a prime example. Thank you. Wo meine Kind Problem wirklich haben mit der Sprache oder in Bern. Meine Frau Schweizerin zum Beispiel. Mein Sohn redet sehr gut Berndeutsch und hatte gute Noten. Und trotzdem, wegen der Farbe von seinem Haupt, geht nicht weiter. Bonjour monsieur, on a entendu aujourd'hui parler à Celeste Ugochukwu qui va présenter sa candidature pour le Conseil national. Qu'est-ce que ça veut dire pour vous? Ça veut dire beaucoup dans le sens où maintenant je vois que beaucoup d'Africains s'intéressent maintenant à la chose politique de la Suisse. Alors, Céleste fait partie de la première génération que j'appelle moi les premiers immigrés. Nous sommes les premiers immigrés. Donc Céleste en fait partie. Comme Lumengo en fait partie, comme je sais qu'il y a d'autres 3 ou 4 personnes de l'Afrique qui sont intéressées par la chose politique, c'est-à-dire se présenter directement. Alors ça, c'est encourageant. Et c'est ce que je dis toujours, je dis, plus ils sont là-bas, plus on aura une voix. Vous voyez? Alors, je dis, ce qu'on va voter maintenant, on a voté pour Céleste, pour Lumengo. Ça, c'était sentimental. Maintenant, ils sont 3 ou 4. Moi, je vais voter ou je soutiendrai celui qui nous présentera maintenant un programme. Pour moi, comme j'ai toujours dit, maintenant qu'ils seront 3 ou 4, ce qui est important, c'est les programmes. Nous n'allons plus voter pour les sentiments. Maintenant, on a eu le sentiment avec M. Lumengo. Maintenant qu'ils sont 3 ou 4, on n'a plus les sentiments à faire. Maintenant, c'est un programme. Tous les candidats, tous ceux qui viendront se présenter, se présenter en nous comme étant des candidats, ben alors il faut qu'ils nous montrent un programme sérieux, la chose qui nous intéresse à nous aussi, pour savoir pourquoi ou pour qui on va voter. Voilà. Et là, on choisira par rapport à ce qu'eux ils vont apporter là-bas, ce qu'ils vont faire là-bas pour nous. Et ça, c'est ce que je souhaiterais à tout un chacun. Pour moi-même, je préférais même que les candidats qui se présentent, les 4 ou les 5 qui se présenteront, se mettent devant la communauté, qu'on se réunisse tous ensemble, toute la communauté africaine se réunisse, et que les 4 ou les 5 qui sont intéressés à la députation, nous présentent qu'il y ait un débat, au fait, qu'il y ait un débat entre eux et qu'ils nous vendent leur programme. Et nous, on achètera le programme qu'il faudra pour qu'on puisse voter pour cette personne. Voilà.
Et pour vous personnellement, ça serait quoi les points les plus importants pour un programme que vous soutiendrez? Non, je ne peux pas vous le dire comme ça parce que vous voyez, tout un chacun vient avec son programme. Toutes les personnes qui viendront avec leur programme, ils viendront avec le programme qui nous intéresse. Donc, dans les 5 ou 6 ou même 10 candidats qui vont se présenter, ils doivent, eux, nous apporter un programme, chacun son programme. Et c'est celui qui en aura plus. De toute façon, ils feront que nous intéressions. Mais c'est celui qui aura touché notre fibre. C'est-à-dire, ah ben voilà, celui-ci est plus intéressant. Parce qu'ils seront tous intéressants les unes que les autres. Mais nous, on verra lequel qui est le plus important pour nous. Voilà. Merci beaucoup. Un point que j'aimerais aussi soulever, c'est par rapport au CV anonyme que vous avez évoqué. Personnellement, 100%, je suis contre le CV anonyme. On ne doit pas cacher l'identité des êtres humains à d'autres êtres humains pour qu'ils soient acceptés. Ça, nous ne devons pas, en tant que migrants, nous ne pouvons pas aller dans ce sens. Il faudrait un jour cacher le prénom des femmes pour que, lorsqu'on accepte que les femmes participent à la chose politique, ça veut dire que c'est exactement, si on trace les parallèles, ah, c'est une femme qui va aller dans la politique, il faut enlever son prénom de Mélanie. Ah, on va savoir que c'est une femme. Comme ça, elle va avancer. C'est exactement le même parallélisme. Il faut cacher l'identité des êtres humains à d'autres êtres humains pour que ces autres êtres humains les acceptent. Ça, je crois que c'est là toute la problématique de la discrimination. Je vous remercie. Pastor Jas, what is important for you for a person with a migrant origin in the National Council? Actually, as a spiritual leader, I felt down in my spirit that this is a great opportunity, which is a miracle for somebody who is from an African immigrant who has been integrated to the society, who has the ability and the dignity to come out to represent the Africans as an immigrant, which is a bridge between Switzerland and the Africans. So it brings a shortcut to make everything in a good form, that everybody will unite. That's what we talk about, change. Die jeweils unabhängig voneinander antreten und zwar sehr viele Stimmen machen, aber dummerweise sind zu wenig, dass es dann eben reicht, um in einem Parlament vertreten zu sein. Deshalb das eine Ziel, all diese kleinen Parteien zu vereinen, dass sie mehr Gewicht bekommen im politischen System. Andererseits Erziehung in der Schule, andererseits wie wir als Eltern unsere Rolle wahrnehmen, ob wir auch bereit sind, das Schulsystem kennenlernen. Andererseits auch 5. Punkt, die Beziehung zwischen Kindern in der Schule und in der Peergruppe etc. Do we have peace where we are today? Do we have peace with our families? Do we have peace with our friends? Do we have peace with our neighbors? Herr Mespari, Sie kandidieren im Oktober für die Nationalrat. Weshalb? Jawohl, ich kandidiere für den Nationalrat für Segundo plus Bern, weil ich möchte gerne etwas ändern, was mich stört. We are counting on you, even as we declare our candidature for these national rat elections coming up in October. We count on your support. We need that change to happen. We don't want it in a violent way. We want it in a dialogue way, so that we will make a Switzerland that is very, very welcoming, very open for us, you and me. And of course, especially for all these our children who are growing. They should not see or suffer that which we have suffered. We should make this place a better place. And this is why we are running and we ask for your support. Now, it is time to move to item 7. Food is ready. Thank you.